Es ist ein richtig harter Sturm in der Stadt. Mein Auto wurde sogar schon weg geblasen. Oh mein schönes Auto. Oh mein Gott, Skeleto wurde mit seinem Auto weggerissen. Oh, der Zug wird auch schon vom Wind beschleunigt. Oh mein Gott. Die Züge haben jetzt auch ein Fahrverbot bekommen. Oh, der Sturm ist. Es ist zum Glück vorbei. Ich renne am besten schnell zum Seher und helfe Skeleto. So, da bin ich. Oh mein Gott, das Segel von meinem Segelboot ist einfach abgefallen. Also muss es hier gewindet haben. Alter. So, jetzt passt wieder alles. Danke, Zombie. So, es ist jetzt hier. Vielen Dank.